Um eine Wunde am Kopf zu verbinden, benötigen Sie eine sterile Wundauflage, eine Mullbinde und einen Klebestreifen. Bedecken Sie die Wunde mit der Wundauflage. Achten Sie darauf, die untere Seite der Wundauflage möglichst nicht zu berühren, damit sie steril bleibt. Wickeln Sie die Mullbinde zwei bis dreimal über die Wundauflage und die Stirn. Führen Sie nun die Binde über den Hinterkopf zum Kinn und von dort hoch zum Scheitel. Achtung, die Binde sollte nicht über den Hals verlaufen. Befestigen Sie das Ende der Mullbinde mit einem Klebestreifen. Wechseln Sie den Verband alle ein bis zwei Tage und immer dann, wenn er nass oder verschmutzt ist.